So machst du richtig blau, findest dich selbst attraktiver und lockst im Zoo alle Tiere zu dir. Das und mehr jetzt in diesem Video. Platz 10. Hast du etwas im Ohr, zum Beispiel Wasser? Dann puste einfach einen Ballon auf. Durch den Druck sollten deine Ohren im Handumdrehen wieder frei sein. Platz 9. Du willst mehr trinken? Dann trinke aus kleinen Gläsern oder Flaschen. Dadurch wirst du unbewusst automatisch mehr trinken. Nummer 8. Kleiner Tipp fürs Spielen. Bei Xing Shang Chong oder auch Schere Stein Papier wählen Frauen öfter die Schere, Männer hingegen wählen öfter den Stein. Platz 7. Nervt es dich, Englisch zu lernen? Dann behalte eines im Hinterkopf. Wenn du bereits 3000 Vokabeln gelernt hast, kannst du schon ganze 85% aller Texte verstehen. Wenn du also 10 Stück jeden Tag lernst, bist du in weniger als einem Jahr damit fertig. Nummer 6. Denkst du, du könntest besser aussehen? Andere Menschen schätzen dich um 20% attraktiver ein, als du dich selbst. Also denk dran, wenn du das nächste Mal in den Spiegel schaust. Platz 5. Liebst du Tiere? Dann gehe in den Zoo und versuche Kleidung mit der gleichen Farbe anzuziehen, wie die Menschen, die im Zoo arbeiten. Dadurch kommen die Tiere automatisch in eure Richtung, weil sie zum Beispiel denken, es gibt Futter. Platz 4. Ist dir etwas ins Auge geflogen? Dann schaue auf den Boden und blinzle dabei schnell. Nummer 3. Hast du starke Augenringe? Dann kann das vielleicht daran liegen, dass du deine Augen zu viel reibst, zum Beispiel morgens nach dem Aufstehen. Also lass es lieber bleiben und geh gleich in die Dusche. Und auf der 2. Überlegst du, ob du eine Person wirklich kennst? Durchschnittlich braucht man 2 bis 4 Jahre, bis man jemanden richtig kennengelernt hat. Und auf Platz 1. Hast du blau gemacht und musst es jemanden am Telefon beweisen? Dann lege dich auf dein Bett und beuge deinen Kopf über die Bettkante. Dadurch hörst du dich erkältet an. So Leute, jetzt könnt ihr noch hier das Video teilen mit euren Freunden, die vielleicht gerade blau gemacht haben. Ansonsten bis zum nächsten Mal. Adios amigos.